Die größte Stadion-Choreografie, mein Gott, ich hab Gänsehaut, die es jemals in einem europäischen Fußballstadion gegeben hat. Eine durchgängige Fahne von 450 Metern Länge und jetzt genießen Sie das mal, was hier in diesem Fußballstadion in Dresden geschieht. Die größte Stadion-Choreografie, mein Gott, ich hab Gänsehaut, die es jemals in Dresden geschieht. Es ist wirklich unglaublich, auch wir haben hier gerade nochmal alle Handys gezückt, um bei diesem Rekord wirklich dabei zu sein. Zwei Jahre lang wurde an dieser Riesenfahne gearbeitet und genäht. 15.000 Quadratmeter Stoff sind in diesem Stadion hier jetzt ausgerollt. 70 Kilometer Fäden wurden vernäht. Sieben Schreibmaschinen, ne, Nähmaschinen mussten an dieser Fahne verzweifeln. 90 Kilometer Fähels